Hallo meine Lieben und willkommen zu einem neuen Video. Ihr seht, dieses Mal haben wir wieder den Laptop bei uns. Warum? Ja, Rita und ich haben heute am Nachmittag bei unserer kleinen Kaffeehause ein bisschen, nicht diskutiert, wir haben gesprochen und zwar über ganz was Tolles, Lego-Sets aus unserer Kindheit, und dann sind wir früher oder später darauf gekommen, in alten Katalogen online zu blättern, und da haben wir uns gedacht, das könnten wir ja am besten auch mit euch machen. Stimmt. Und deswegen gibt es jetzt die Top 5 der besten Lego-Sets, jedenfalls unserer Meinung nach, aus unserer Kindheit. Und ich würde sagen, wir starten jetzt gleich mal mit Ritas Platz 5. Eine kleine Anmerkung, es geht da jetzt nicht darum, welches Set über die Zeit vielleicht die beste Investition war und heute am meisten wert ist oder welches Set uns heute am besten noch gefällt, sondern es soll einfach darum gehen, mit welchem Set wir als Kinder die meiste Zeit verbracht haben und natürlich auch den meisten Spaß gehabt haben. Schauen wir auf unseren Computerbildschirm. Wir sind heute top ausgerüstet. Ritas Platz 5. Also, mein Platz 5 ist von Belleville das Eisvergnügen. Das ist die Nummer 5830. Da müssen wir zuallererst mal den Lego-Katalog von 1995 durchforsten. Ihr seht schon grandiose Sets, die es da gibt. Sehr. Aber ihr wisst, ich war ein großer Belleville-Fan. Ich finde die Sets an sich noch immer recht nett, aber naja, für die Stadt passt es halt nicht so gut. Ja, Lego hat ja über die Jahrzehnte immer wieder versucht, eine passende Mädchenserie auf den Markt zu bringen. Jetzt sind sie mit Friends eigentlich recht erfolgreich und es gab damals in den 90ern Belleville. Und ich fand einfach diese Figuren so süß. Also damals habe ich eben noch nicht in unserer Lego-Stadt-Philosophie gedacht, sondern war einfach nur ein Mädchen. Und da hat mir das sehr gut gefallen. Also welches ist jetzt das Set, von dem du sprichst? Wir können das Nummer 5 Set für unsere Zuseher hier... Nein, wir können es nicht mehr größer machen. Ich hoffe, ihr seht es so auch, sonst muss ich das ein bisschen zusammenschneiden. Das wäre auch kein Problem. Aber ich glaube, ihr seht es relativ gut. Und wir sehen, es gibt hier also 2 Minifiguren und diese überdimensionierten Bodenteile, einen Schirm und eine Kasse, wo Eis verkauft wird. Das ist ja mal nett. Sogar Geld drinnen war. Und eben mit diesen 2 Figuren, ich fand das einfach sehr nett. Das war eigentlich ziemlich meine Lieblingsfigur, die mit der blauen Hose und diesen Schmetterlingen drauf. Ja, also ich kann das nicht ganz nachvollziehen, weil ich persönlich keine Belleville-Sets hatte, aber vielleicht war es auch eine tolle Spielwelt, wir wissen es nicht. Rita kann uns da vielleicht was dazu erzählen. Naja, es war von dem her super, dass man eben die Ellbogen und die Knie und alles bewegen konnte. Es waren fast so wie Barbie-Puppen, nehme ich an, oder? Aber halt eben kleiner, also circa so groß war die kleine Figur. Und das war schon sehr praktisch, denn die konnte man einfach einstecken und unterwegs damit spielen. Also ich fand's super. Ein guter Platz 5. Dann gehen wir weiter zu meinem Platz 5. Da müssen wir jetzt mal schnell den Katalog wechseln. Wir waren jetzt im Jahr 1995. Jetzt schauen wir mal den Katalog von 1997 an. Ich mache ihn nur größer. Und zwar gehen wir hier zu einem Set, welches schon im Jahr 1996 rausgekommen ist. Ihr könnt es euch vielleicht denken. Es ist ein Zug und zwar... Aber auf Platz 5? Ja, auf Platz 5. Es ist ein Zug, den ich damals schon zum Release bekommen habe. Ein Zug, der hier auf diesem Foto zu sehen ist. Es ist leider nicht der schwarz-rote Güterzug, sondern dieser gelb-schwarze Personenzug. Ich glaube, er ist auf der nächsten Seite dann nochmal im Detail. Genau, hier haben wir ihn. Also die Setnummer 4559, der Shuttle Express. Ein tolles Set. Ist im Jahr 1996 auf den Markt gekommen, war so schon dann die Zeit, wo Lego mit immer größeren Formteilen gearbeitet hat, aber ja, ich weiß nicht, also ich glaube, der Zug hat bei mir, 1 Million Kilometer auf der Spule drauf. Es ist der Wahnsinn gewesen, wie viel ich mit diesem Zug gefahren bin. Ich kann mich wirklich nicht erinnern, ob es irgendeinen Tag im Jahr gab, wo ich diesen Zug nicht gefahren bin. Und er war nicht mein Lieblingszug, aber auf Platz 2. Jetzt könnt ihr euch denken, wie viele Züge vielleicht noch kommen werden. Und ich kann mich einfach an total schöne Stunden daran erinnern. Ich hatte das natürlich nicht so toll aufgebaut wie hier.
Aber da war natürlich auch dieses Verladefahrzeug dabei mit dieser Rampe und diese Container konnte man auf- und abladen. Also es waren formidable Zeiten. Ich hatte dann auch noch dieses Terminal hier und einen Bahnübergang und einen Bahnhof und ja, da war der Spaß grenzenlos. Es war so eine schöne Zeit. Ich bin wirklich heute noch immer verliebt, wenn ich so ein Bild sehe. Mir bleibt direkt die Stimme weg. Also ich bin direkt gespannt, ob jetzt nur mehr Züge kommen oder auch andere Sets. Wir werden sehen. Ja, und bei dir nur mehr Belleville-Sets kommen. Wir haben die Listen gegengleich ja nicht kontrolliert. Also Rita weiß nicht, was ich auf meinem kleinen Zettelchen drauf habe. Deswegen sind wir jetzt gespannt auf ihren Platz 4. Genau. Also, wir müssen wieder diesen super Katalog hier verlassen und ganz zu einem alten kommen. Bitte. 1987, das ist ja mal der Wahnsinn. Ihr seht, gleich auf der ersten Seite sind Züge. Ich glaube, das liegt daran, weil ich mir die zuerst schon angesehen habe. Ach, das ist ja nicht die erste Seite hier. So, also wir müssen auf Seite 15, nicht ablenken. Seite 15? Mein Set ist auf Seite 15. Ein Moment, da bin ich jetzt aber gespannt, weil 1987, entweder hast du dein Geburtsdatum gefälscht oder du warst zu dem Zeitpunkt noch gar nicht auf der Welt. Ich glaube, das ist Seite 15. Ich war noch nicht auf der Welt und nein, das ist doch nicht Seite 15, das ist Seite 16. Ach, hier ist Seite 15, Verzeihung. Ich glaube, das hättest du gerne gehabt, aber nein. Gehen natürlich immer, da werdet ihr vielleicht von mir später noch etwas sehen. Genau, ich kann es noch ein bisschen größer machen. Hier, ihr seht es, der Spielplatz. Bonnie Kaninchen und Morty Maus Spielplatz mit Schaukelbank und Karussell. Es war wirklich ein Set, mit dem habe ich sehr, sehr, sehr viel gespielt. Seht euch mal diese Seite an, Freunde. Und nein, ich bin nicht so alt. Das ist der Knaller. Fabulant. Aber das war einfach das, was schon zu Hause war bei uns, denn ihr wisst ja wahrscheinlich schon, ich habe einen älteren Bruder und der hat wahrscheinlich diese Sachen bekommen. Und ich durfte damit spielen. Ich durfte ja nicht mit allem spielen, aber mit dem durfte ich schon spielen. Es ist total lustig, denn Fabuland war ja irgendwie so der Vorgänger von Duplo und wir haben mal ein Konvolut ausgeräumt oder besser gesagt sortiert und da waren diese Figuren drinnen. Hier auch sogar dieses Krokodil und dieses Äffchen, glaube ich, war dabei. Und ich habe am Anfang geglaubt, das kann kein Lego sein, bis ich dann umgedreht habe und gesehen habe, doch, es sind Lego-Steine. Ja. Also du hattest diesen Spielplatz. Genau, mit Bonnie, Kaninchen und Morty Maus. Sehr süß. Wenige Teile, aber dennoch, denke ich, ein sehr nettes Set. Man kann sehr viel damit spielen. Ja, und die Spielwelt sieht auch ganz cool aus. Ich muss ganz ehrlich sagen, so schlecht ist das gar nicht. Nein. Würde vielleicht deinem Kind heutzutage auch noch gefallen. Da müssen wir direkt mal schauen, ob das noch irgendwo bei dir, bei deinen Eltern am Dachboden ist. Wir gehen weiter mit meinem oder wolltest du noch etwas sagen? Dann darfst du natürlich. Nein, danke. Sonst gehen wir weiter zu meinem Platz 4. Ja, da bin ich schon gespannt jetzt. Wir gehen ins Jahr 1999. Ja. Eine Zeit, in der bei Lego viel im Umbruch war. Wir haben da die ersten Star Wars Sets. Kurze Zeit später kam dann auch Harry Potter dazu. Viele große Formteile. Ihr seht, es wird ein wenig ulkig. Aber hier haben wir auch noch Belleville. Oh, das wird ja sogar mit einer Hexe, seht ihr? Ja, das kenne ich gar nicht. Das war wahrscheinlich nach deiner Zeit. Das Schlafgemach der Prinzessin, hier auch mit einer Katze. Oh, dann war auch Scala. Vielleicht kommt ja da auch noch was von dir. Das war dann wirklich so wie Barbie. Aber nein, wir wollen in die City-Abteilung. Und zwar gab es da schon relativ komische Fahrzeuge hier mit diesen vorgedruckten, wenigen großen Formteilen. Aber es gab damals eine Serie, die mich sehr begeistert hat. Und das war Rescue, liebe Freunde. Ich habe fast alles von dieser Rescue-Serie, außer dieses große Headquarter-Set. Und am meisten hat mir immer dieses Hovercraft gefallen. Mit der Setnummer 6473, ein Hovercraft mit schwerem Räum- und Bergungsgerät und dem R-Team. Also, es war ein Hovercraft. Hier habt ihr diese coolen, ja, was sind das eigentlich, so Gummiteile.
Es ist ein Boot, das unten so kleine Rollen hat. Wir können euch das gerne auch zeigen, wenn ihr Interesse habt. Also es schwimmt nicht. 2 Cockpits, nein, leider nicht. Und dann hat es hier relativ eine große Ladefläche, wo hinten so ein Bagger drinnen war. Und da kann ich mich noch erinnern, egal wo, im Haus oder sogar im Garten, es hat immer wo Einsätze gegeben, wo man eben genau dieses Boot gebraucht hat. Ihr seht hier auch eine schematische Darstellung, wie das zum Ausladen war. Also ich kann mich da auch an sehr schöne Stunden daran erinnern. Auch den Helikopter hatte ich und diese kleineren, diesen Bergungstruck und auch dieses kleine Boot, aber mit Abstand am besten hat mir das Hovercraft gefallen. Und ich weiß nicht warum, ich habe das zum letzten Mal, wie wir bei der Lego-Stadt waren, sogar wieder ein bisschen zusammengebaut und entstaubt und es hat mir noch immer sehr gut gefallen. Platz 3 von Rita. Was dir alles gefällt. Ich switche wieder zurück zu dem alten Katalog, bitte. Rita ist immer, sie sagt eigentlich immer, sie will die neuen Sachen. Dabei gefallen ihr Sachen aus dem Jahr 1987 so gut. Was darf ich denn jetzt servieren und kredenzen? Dieses Mal wirklich auf die Seite 16. Seht ihr auch die Kinder? Oh, vielleicht habe ich das zuerst schon gewusst. Intuitiv, dass dich diese Burgen interessieren. Dann sind wir hier, Madame. Burgen gefallen sicher vielen, auch mir. Aber das war vor meiner Zeit. Genau, nicht irgendeine, sondern die hier drüben. Oh, das Ritterschloss mit Wirtschaftsgebäude, Wachtürmen, Zugbrücke, Rittern und Pferden. Und nein, ich hatte das Set natürlich nicht, sondern eben auch das, mein Bruder. Und das war auch ein Set, mit dem ich teilweise spielen durfte. Also habe ich mich sehr gefreut, wenn das möglich war. Und es ist einfach cool, weil man viele Sachen machen konnte mit dieser Zugbrücke. Man hätte es, glaube ich, theoretisch auch umbauen können, weil da steht eben, dass man Das ist die andere, aber das kann man auch so aufklappen und ich glaube, das geht bei dem vielleicht auch irgendwie. Okay. Ich kann mich nicht daran erinnern, dass wir sie jemals umgebaut haben, denn bei uns war immer Lego so, wir hatten eine Spielekiste, wo alles durcheinander war, da durfte man selbstständig bauen, aber bei solchen Sets war es immer eher so, die werden so gelassen, wie sie gehören. Und ja, aber gut. Eine schöne Ritterburg, wir werden mal schauen, ob die vielleicht bei deinem Bruder zu Hause noch irgendwo herumfliegt. Ja, dann werden wir die natürlich mal uns schnappen, vielleicht auch für ein Review, das wäre sicher interessant. Also viele klassische Ritter. Sehr schön, gefällt mir wahnsinnig gut und das ist eigentlich eine sehr schöne, das ist keine schöne Überleitung, es kommt zuerst noch was anderes und dann komme ich auf dieses Thema zurück. Da bin ich schon gespannt. Wir gehen ins Jahr 2000, damals war ich 10 Jahre alt, ja, und bei dir wird es immer älter, kommt mir vor. Das Jahr 2000 hatte auch ein paar sehr schräge Sets hervorgebracht. Hier seht ihr zum Beispiel Rasseln und Plüschtiere für Babys. Man hatte damals schon die Disney-Lizenz, Züge von Duplo, der Katalog wurde auch immer länger. Es gibt auch noch immer Belleville, aber was mich da besonders begeistert hat in diesem Jahr, war natürlich die Züge, wobei ich von diesen beiden hier leider keinen bekommen habe, erst später. War diese Serie hier. Es war die Zeit des Fußballs, auch bei Lego, Zinedine Zidane. Ihr seht hier die Sets zum offiziellen World Cup von 1998 war das, glaube ich. 2000 war dann die EM. Und hier seht ihr schon das Prachtexemplar, und zwar die Fußballarena der Champions. Das Set habe ich damals mal bekommen, ich weiß sogar noch in welchem Geschäft. Und ich kann mich da erinnern, es gab dann Nachmittage, sowohl mit meinen Freunden als auch sogar mit meiner Oma, wo wir nur Lego Fußball gespielt haben. Also es ist so ähnlich das Prinzip wie Tipkick, also man hat da das Spielfeld mit den Spielern und dann kann man bei den Spielern hinten so drauf drücken und dann flippt das so nach vorne und der Ball fliegt durch das Spielfeld und der andere muss natürlich aufpassen, dass er kein Tor kassiert. Es gab dann auch noch diverse, zum Beispiel diese kleinen Pocket-Sets, die man auch mitnehmen konnte. Das hatte ich zum Beispiel auch. Hast du das auch so gemacht, auf den Gürtel so schicke? Also das ist ja mal voll der 90er-Style eigentlich. Habe ich nicht gemacht, aber ich hatte es manchmal mit, wenn wir zum Beispiel irgendwo unterwegs waren. Das war dann sehr praktisch, einfach zu spielen. Und ich hatte auch diesen schwarzen Teambus und eines dieser
Tribünensets. Ich glaube, dieses hier mit den großen Scheinwerfern, das steht auch sogar in unserer Lego-Stadt schon. Ich möchte da aber eigentlich noch ein bisschen mehr davon haben, dass wir so ein richtiges Stadion aufbauen. Also ich kann euch sagen, falls ihr noch nicht Lego-Fußball gespielt habt, kauft euch so ein Set. Das ist ein Riesenspaß. Wirklich für Jung und Alt. Platz 2 von Rita. Bitte Welchen Katalog darf ich öffnen? 1992. Oh, jetzt sind wir wieder in den 90ern. Da war ich 1992, ein Jahr alte Rita, da sind wir gespannt. Und auf welche Seite darf ich bei Ihnen gehen, Frau? 45. Oh, Blacktron Set, Nein, seht euch das an. Das muss Technik sein. Ja, warten Sie. Bin ich schon vorbei? Ja, also 45. Die eine Hälfte ist auf dieser Seite, die andere Hälfte ist auf dieser Seite. Sehr komisch, aber ist so. Nämlich der Technik-Truck mit 9 Volt motorbetriebenen Kompressor zur pneumatischen Steuerung des Drehkranaufbaus. Also sehr 9 Volt finde ich schon mal sehr gut. Die einzige Frage, die ich mir jetzt nur stelle, ist, was will eine Einjährige mit so einem Set? Jetzt im Nachhinein, wo ich weiß, dass ich eben circa ein Jahr plus war, ist mir klar, warum ich damit nicht spielen durfte. Aber es hat mich damals einfach schon so interessiert. Mein Bruder ist eben um einiges älter. Und tust du so, als wäre er 20 Jahre älter als du. So arg ist es auch nicht. Ich glaube, er ist 7 Jahre älter. Ja, genau. Schöne Grüße. Und ich finde, das ist schon einiges. Auf jeden Fall im Gegensatz, also eine Einjährige... Aber du tust so, als könnte er dein Vater sein. Unmöglich. Naja, auf jeden Fall weiß ich jetzt, warum ich nicht damit spielen durfte, denn ich würde auch keine 1+-Jährige mit so einem Set spielen lassen. Aber es hat mich immer sehr interessiert, denn es ist einfach so cool, alles Mögliche wurde da aufgehoben mit diesem Kran und das war einfach sehr beeindruckend. Ja, hier steht auch Technik für Technikprofis. Ja. Also das alte Techniksystem ist auch ja heute noch sehr beliebt und diese alten Pneumatik-Sets, die auch von Motoren angetrieben werden, die sind einfach toll. Also ich habe so ein Set eigentlich noch nie in meinen Händen gehalten, leider. Müssen wir direkt mal nachholen. Und was da alles für Funktionen, der Zangengreifer, Ausleger, Kranaufbau und so weiter, was man da alles machen konnte. Sehr viel, aber es war eben immer so, dass man ja nichts angreifen sollte. Also ich damals eben als kleine einjährige Rita. Die heute vielleicht geändert. Und man könnte ja was kaputt machen und dann funktioniert nichts mehr. Deswegen habe ich immer nur zugeschaut und selbst nichts gemacht. Aber es hat mich trotzdem so beeindruckt, dass ich diesen auf Platz 2 geben möchte. Tolles Set, kann ich wirklich nur unterstreichen. Hätte ich wahrscheinlich auch gesagt, wenn ich einen viel älteren Bruder gehabt hätte. Aber habe ich leider nicht. Ich habe ja nur eine kleinere Schwester. Also das ist ganz interessant. Rita kennt viele Sachen, die älter sind als sie. Ja. Und ich kenne dann noch viele Sachen, die weit jünger sind als ich. Ich kenne dann noch Duplo-Sachen aus den 2000er Jahren, weil da eben meine Schwester dann gerade im Duplo-Alter war. Wir gehen jetzt aber mal weiter ins Jahr 1993. Das war dann so die Blütezeit, wo ich dann von Duplo auf Lego umgestiegen bin und meine ersten Lego-Sets bekommen habe. Hier zum Beispiel das Set. Ich glaube, da brauchen wir kein Wort darüber verlieren. Das werden wir separat nochmal anschauen. Aber jetzt sind wir damit zurück zur Überleitung von vorher, die leider nicht geklappt hat. Bei meiner Platzierung Nummer 2 den Ritterburgen, und zwar hatte ich relativ bald schon die Burg Drachenstein mit der Setnummer 6082, Verzeihung, mit Wachturm, Drachenkäfig, Kerker, Fallgrube, Gefangenen, Zauberer, Rittern und Poster. Vor allem das Poster war cool, das ist damals in meinem Kinderzimmer gehangen, das weiß ich noch, da habe ich immer so beim Schlafengehen noch einmal hingeschaut und dann formidabel geträumt. Das Coole an dieser Burg war, es war erstens eine erhöhte Bodenplatte, dann gab es hier oben eine Falltür, die hier schematisch eingezeichnet ist und hier dieser Drachenkopf, da konnte man hinten was rausziehen und dann sind Steine auf die Bösewichte gefallen. Ich hatte auch leider nur eine einzige Ritterburg, ich wollte immer auch andere auch noch haben, die habe ich leider nie bekommen. Ich hatte eines dieser Wolfsbanden-Sets, ich glaube sogar dieses hier, diese Wegelagerer. Wolfsbande. Zu mehr hat es leider nicht gereicht, aber die Rittersets, ja, die sind eigentlich immer gut gewesen. Ich frage mich, warum Lego eigentlich keine Rittersets mehr auf den Markt bringt. Und die sind auch heute sehr teuer. Wie gesagt,
Cherlin, der Zauberer. Ich habe mir gedacht Merlin, aber nein, es ist Cherlin. Ja, entweder war das ein Tippfehler oder er heißt so. Wenn ihr das wisst, dann schreibt es uns gerne in die Kommentare. Wir wissen es nicht mit Geheimlabor. Ich glaube, es ist wirklich eher Merlin. Hier seht ihr nochmal ein tolles Bild von dem, was es sonst noch gab. Ich glaube, ich hatte sogar dieses Schiff dann später mal bekommen. Und die tollen Geister, die haben mich auch immer sehr begeistert. Die leuchtenden Geister, du sagst es, meine Liebe. Ja. Die begeistern uns sehr. Hier geht es dann weiter. Oh, mit Paradiesa, das ist wieder was anderes. Da gehen wir lieber zu Ritas Platz. Mein Platz 1, wo ich schon sehr gespannt bin, ist von 1994. Oh, eine gute Zeit, 1994. Eine sehr gute Zeit. Mach den Katalog noch ein bisschen größer, dann sehen ihn unsere Zuschauer. Da sehe ich schon formidable Sets. Möchtest du selbst scrollen? Natürlich. 1994, da habe ich auch einige Lego-Sets aus dieser Zeit. Oh, ein Duplo-Koffer. Ja. Aber wie ich dich kenne, werden wir hier keine regulären Lego-System- oder frühen Town-Sets zu Gesicht bekommen. Leider auch nicht so ein cooles Haus, denn das hatte ich nicht. Das hätte mir auch gefallen. Aber... Was sehen wir sonst? Oh. Belleville, wie kann es anders sein? Oh, und zwar... Nicht irgendein Set. Nicht irgendein Set. Also auf das war ich so stolz, denn ich habe eigentlich nie große Sets von Lego bekommen. Aber dieses Riesenset habe ich bekommen und es war das Belleville Traumhaus. Wahnsinn. Mit Familie, Hund, Katze und Papagei, Wohn- und Schlafbereich mit Einrichtung, Küchenzeile und Garten mit Swimmingpool. Was kann man noch mehr brauchen als so ein Traumhaus? Also ich weiß es wirklich nicht. Es war alles dabei, was man irgendwie brauchen konnte. Allein die Betten waren so süß, weil einfach richtiges Bettzeug drinnen war. Es war ein Fernseher dabei, es war alles dabei. Ich weiß noch, auf der einen Seite vom Fernseher ist eine Ballerina und auf der anderen Seite einer, der Fußball spielt. Oh, cool. Je nachdem, ob Mutter oder Vater gerade Was ich auch interessant finde, ist die Interpretation vom Traumhaus. Also das Haus hat weder Wände, noch ein Dach, noch Türen, noch Fenster. Es ist alles hier mit diesem Gitter gelöst und sehr offen. Das kann auch nur dich stören. Aber mir gefällt es. Also ich muss ganz ehrlich sagen, hier haben wir dann noch ein etwas größeres Diorama, hier mit dem Swimmingpool. Die brauchen auch kein Dach, weil die sind vielleicht irgendwo in, keine Ahnung, also ich muss sagen, Süden der USA. So ein Set wäre direkt mal interessant vorzustellen. Also das Belleville ist schon eine sehr seltsame Reihe, wenn man das so als normaler Lego-Fan anschaut. Entschuldigt bitte und entschuldige liebe Frau Rita. Aber das ist doch so süß und schau dir mal das Baby an und diese Babyflaschen. Ich wollte gerade sagen, ich verstehe auf der einen Seite, dass es das gegeben hat, auf der anderen Seite, wir haben jetzt gerade zuerst schon hinuntergescrollt, warum gab es dann zum Beispiel auch Paradiesa, wo die normalen Lego-Minifiguren zur Verwendung kamen und wo es auch mehr oder weniger, für Mädchen interessante Themen gab, wie Reiterhof und Eisshop und Freizeitpark. Das stimmt, aber... Warum gab es da auch Belleville? Ich finde, als Mädchen haben mir einfach diese Figuren besser gefallen. Das ist vielleicht ein Punkt. Also dein liebstes Lego-Set, hast du das noch? Ja, ich habe es leider ein bisschen zerlegt, weil ich ja dein Wohnhaus damit gebaut habe, Teile. Nämlich diese Bodenplatten. Das nennt man mal wirklich wahre Hingabe Liebe. Und wahre Liebe, ja? Ach ja, ich habe nämlich diese Bodenplatten verwendet für dein Haus, beziehungsweise wollte ich eigentlich auch den Pool verwenden. Der war dann aber fast zu groß. Den habe ich dann nicht verwendet. Es ist ja leider alles ein bisschen in anderen Dimensionen. Und ich weiß, glaube ich, dass ich den Fernseher auch bei dir im Wohnzimmer verbaut habe. Dass der von einem Belleville-Set kommt, weiß ich aber nicht, dass das von deinem allerliebsten Lego-Set kommt. Also da hast du wirklich gute Arbeit geleistet und ich rechne dir das sehr hoch an. Also vielen Dank. Wir schauen nochmal zu meinem Platz 1, jetzt ganz am Schluss. Da bin ich gespannt. Und ich kann nur eines verraten, ihr seht ihn schon auf der Titelseite. Und nein, es ist nicht dieser Pirat, nein. Ich habe schon öfters davon erzählt, es ist ein Set, welches mich zum Lego-Fan des Jahrtausends gemacht hat.
in diesen Jahren kamen einfach so viele gute Sets auf den Markt. Es ist unbeschreiblich. Es war der Beginn der 9-Volt-Ära und ich glaube im Jahr 1993 bekam ich dann dieses Prachtexemplar. Ich glaube, ich brauche da kein einziges Wort mehr verlieren. Es ist die 4558 der Metroliner. Ein Zug, welcher in seiner Perfektion meiner Meinung nach ungeschlagen ist. Es kamen viele Nachfolger, viele Imitatoren. Es hat nie jemand an diese Perfektion, also es hat niemand geschafft, wir bleiben selbst die Worte weg, weil es so perfekt ist, dieser Zug. Es hat niemals mehr jemand geschafft, diesem Zug das Wasser zu reichen. Und ich kann mich erinnern, ich hatte dann später mal diesen Zug hier, also die 4563, dann hatte ich den Metroliner und dann hatte ich die 4559, die ich euch auf Platz 5 gezeigt habe. Okay. Und ja, also ich hatte eine schöne Kindheit. Mehr brauche ich da, glaube ich, wirklich nicht sagen. Ich habe auch schon genug Worte darüber verloren. Wir hatten dann auch diesen Bahnübergang und später habe ich auch dieses Krokodil bekommen. Es sind tolle Sets. Ihr seht den Zug, wenn ihr Glück habt, bei unseren Stadtvideos durch die City fahren. Vielleicht werden wir den auch natürlich wieder mal extra für euch fahren lassen. Und ja, mehr dazu brauche ich wirklich nicht erwähnen. Seht euch die Videos an. Es ist so ein toller Zug. Ja. Wunderbar. Ja, Punkt. Danke auf jeden Fall, dass ihr heute so lange dabei wart und uns mit euch und euch mit uns, so wollte ich sagen, die Top 5 unserer Lego-Sets der Kindheit angeschaut habt. Aber das waren ja nur unsere Top 5. Was mich auch interessieren würde, ist, was sind denn eure Top 5, beziehungsweise speziell auch, was ist eure Nummer 1? Ist es Belleville? Oder 9 der Volt wunderbare Eisenbahnen? Zug? Das wäre echt mal interessant. Vielleicht könnt ihr das in die Kommentare reinschreiben. Dann würden wir uns die auch gerne nochmal durchschauen, denn es gibt einfach so viel zu entdecken in diesen Katalogen. Da wäre es wirklich interessant, was eure Favoriten sind. Ja, uns wird das auf jeden Fall sehr interessieren. Wir lernen ja auch noch immer, es gibt immer wieder was Neues. Zum Beispiel, ich wusste nicht, dass es so viele Belleville-Sets gibt. Mhm. Also schreibt eure liebsten Lego-Sets in die Kommentare. Wir schauen uns dann mit euch ein paar Kommentare an und ein paar Setnummern und das wird bestimmt ganz interessant. Ich glaube auch. Bis dahin, danke fürs Einschalten. Lasst eure tollen 9-Volt-Züge fahren und wir sehen uns. Machen wir das. Tschüss. Tschüss.